Von der Geburt an beginnt unser Leben, alles neu, alles endlos und weit. Ich komm das da schon so. Ihr rennt gold in den Kreis, zieh groß und klein, in die Ewigkeit ein. In den ewigen Kreis, zieh sich unser Leben, dem Gesetz der Natur, sind wir gemein. Wir sind alle zwei dieses Universums und das Leben, ein ewiger Kreis.